Okay, Leit, habedere. Bei epischem Gepfeife geht's weiter bei Skyrim. Serana, wie schaut's denn aus? Bock auf neue Abenteuer? Geht, oder? Pass auf, wer is das da? Vilkas, was machst du da drin? Ach so. War ja unser Gefährte. Pass auf. Wer pfeift da wie deppert? Meine Trumm, oder? Ein Held, ein Held nach Kriegerherzen fragt. Oh Gott. Die singt sich kurz und klar. Wer singt noch? Wahrlich, wahrlich, das Drachenblut naht. Sie, die blöde Kuh. Mit machtvoller Stimme nach alter Nordart. Oh, Grundgütiger. Glaubt mir, glaubt mir, das Drachenblut naht. Es ist schön, euch wiederzusehen, Freund. Die Feinde von Himmelsrand finden. So, sollt e bissje anders klinge, liegt's daran, dass ich e neies Mikrofon am Start hab. Ja, pass auf, wir stehen in Windhelm. Die Damen und Herren, kennt das? Auf zu neuen Abenteuern. Du, wart einmal, Windhelm. Da können wir handeln. Nichts als Pferde. Den ganzen Tag. Wisst ihr überhaupt, wie langweilig... Ihr Händler, habt ihr Geld? Ihr. Jedes Mal, wenn ich euch anschaue, wird mir ganz heiß. Gut, euch an meiner Seite zu haben. Gibt doch bestimmt Schmuckstücke dabei. Ich könnte mehr Vertrauen. Ich würde mehr reisen. Werft einen Blick darauf. Ja, geht, Hutz. Pass auf. Mein Krempel. Pfeile brauch ich alle, gell? Bin überzeugt. Pass auf, e Kettel. Braucht ihr sowas? 344. Steigert die Tränke. Scheiß drauf, weg damit. Die Halskette der Genesung. Weg, das war's schon wieder. Danke, dass ihr hier einkauft. Ja, das ist eine dumme Sau. Ja, gut. Ich habe mir mein Vermögen als Schiffskapitän erarbeitet. Mir wurscht. Aber jetzt bin ich im Ruhestand. Hier draußen ist es so hell. Ich weiß nicht, wie ihr das ertragen könnt. Ein Stealth-Action-Profi. Finde Auriels Bogen. Aber, wart einmal. Aber wir wollten doch nach Solstheim, haben wir gesagt, oder? Nils. Da gehen wir um. Ich bin der Koch. So meine ich damals nie. Haus Kerzenschein. Ich mein, ich neig dazu, dass ihr e bissje trödelt. Aber grad e bissje. Mit harter Arbeit gewinnen wir am ehesten den Respekt der Nord. Was sagt der? Halt die Schnauze. Keine Sau hat gefragt. Nein, die hat auch keiner gefragt. Wenn die Wachen auf Eola hören würden, hätten sie den Mit euch red ich gar nicht. Die Reise nach Solstheim. Wo meinen die? Es müsste doch irgendwo ein Boot sein, oder? Hätt ich gemeint. Oder soll ich mich retten? Was haben wir da? Der Brandy Krughof. Scheiße, dort drüben, dort der Hafen. Die Herrschaften, Bock auf ein eisiges Bad, geht schon, oder? Das härtet ab. Wirst sehen. Gehen wir da wieder an Land, schon, oder? Irgendwie. Vertrag ich schon mal. Eisiges Bad. Macht den Kater härter. Wenn er vergeben hat. Ich gehöre zur Besatzung der Nordwind. Wir ankern gerade eine Weile drüben in Windhelm. Tatsächlich? Gut, ein bisschen Zeit auf festem Boden zu verbringen. Windhelm war hart zu meinem Volk. Aber unser Glück wird sich wenden und wir werden Obdach und Essen haben. Pass auf, die Hex is so fröhlich. Oh ja, was soll es auch bringen, ständig nur schlecht gelaunt zu sein? Ich weiß, dass das Leben im Hafen kein Zuckerschlecken ist. Manchmal versetzt einen das Leben in schwierige Umstände, die man sich nicht ausgesucht hat. Aber man kann sich aussuchen, ob man fröhlich oder griesgrämig ist. Und ich habe mich entschieden, das Beste aus meiner Lage zu machen. Außerhalb unserer Heimat, der Schwarzmarsch, haben wir es nicht zu besonders viel gebracht. Aber wir sind entschlossen, das Beste daraus zu machen. Ich fing an, zu Zenithar, dem Gott des Wohlstands, zu beten, damit er uns Glück bringe. Doch Diebe stahlen mein heiliges Amulett, kaum dass ich es gekauft hatte. Ein Amulett suchen, das trifft sich gut. Shawi stünde für immer in eurer Schuld. Tät ich aa sagen. Lager Flüsternde Hügel. Es war schön, mit euch zu reden. Ich hörte, dass Jorrvaskr angegriffen und euer ehrenwerter Anführer getötet wurde. Aber wir wollten nach Solstheim. Mitgefühl ausdrücken. Dito. Die Nord wissen uns nicht zu schätzen. Der Schmied. Na und? Schaut, wir mögen euresgleichen hier unten nicht sonderlich gern. Warum, hat er was gegen Katzen, oder wie? Am besten solltet ihr einfach gehen. Ja, Katzenrassist. Dann bin ich ab sofort der nächste Rassist. Bei der, wer nuckelt da rum? Komischer Haus befunden. Sprecht mit Kapitän Gjalund, wenn ihr eine Überfahrt buchen möchtet. Wenn ihr eine Überfahrt nach Solstheim sucht, dann habt ihr Pech. Ich kehre nicht mehr dorthin zurück. Warum nicht? Es ist schwer zu erklären. Ich erinnere mich, wie diese Leute mit den Masken an Bord kamen. Und dann plötzlich war ich hier und sie waren weg. So einfach ganze Tage zu verlieren ist unheimlich. Da passieren schon eine Weile merkwürdige Dinge. Aber hiernach habe ich genug. Ich kehre nie wieder nach Solstheim zurück. Habt ihr mir nicht zugehört? Nein. Ich kehre nicht mehr dorthin zurück. Sei fix, bring die um. Sonst schlag ich die. In Ordnung. Da habt ihr recht. Ich sollte euch wenigstens zurückbringen, damit ihr herausfinden könnt, wer sie geschickt hat. Vielleicht könnt ihr ja auch aufhalten, was immer dort vor sich geht. Auch ich habe noch eine kleine Rechnung mit ihnen offen. Lasst uns etwas schneller gehen. Die Sonne. Die Kultisten auf Solstheim, oder wie? Wenn ich se erwisch, dann erschlag ich se. Nun, da wären wir. Das ist Rabenfels. Kann nicht behaupten, es gerne wiederzusehen. Der legendäre Rabenfels. Viel Glück. Vielleicht könnt ihr ja herausfinden, was hier los ist. Ja, Bruder, da bin ich Profi. Triff auf Solstheim ein. Aha. Eine Errungenschaft. Vilkas? Ich kenne euch nicht. Mich nicht. Daher muss dies euer erster Besuch in Rabenfels sein, Fremdling. Erklärt eure Absichten. Pass auf. Miraak, such ich den? Weiß ich gar nicht. Miraak? Ich glaube nicht. Vergesst nicht, dass Rabenfels eigenständiges Gebiet von Haus Redoran ist. Das hier ist Morrowind, nicht Himmelsrand. Für die Dauer eures Aufenthalts solltet ihr euch an unsere Gesetze halten. Irgendwelche Fragen? Ich bin mir nicht sicher. Ich könnte schwören, dass ich den Namen kenne, aber ich kann ihn nicht einordnen. Ich glaube nicht. Ich bin nicht. Der Name hat etwas mit dem Burgstein zu tun, glaube ich. Aber ich bin mir nicht sicher, was. Ja, Kruzifix muss ich jetzt noggeln. Das muss ich doch. Als zweiter Ratsherr ist die Sicherheit von Rabenfels mein vordringlichstes Anliegen. Das hier ist nicht gerade Schwarzlicht. Wir liegen hier an der Grenze und haben mehr als genug Ärger. Nach allem, was wir zusammen durchgemacht haben, weigere ich mich, Ratsherrn Morvayn im Stich zu lassen. Ratsherr Morvayn ist der Vertreter des Hauses Redoran auf Solstheim. Als zweiter Ratsherr ist es meine Pflicht, ihn zu unterstützen und sicherzustellen, dass seine Entscheidungen umgesetzt werden. Ursprünglich war Rabenfels eine kaiserliche Stadt. Doch das Kaiserreich hat sie verlassen, als mein Volk hier eintraf. Sie ließen die Stadt in Trümmern hinter sich zurück. Doch als das Haus Redoran übernahm, bauten wir sie wieder auf und machten sie zu unserer eigenen. Und selbst wenn es schwer ist, diese Insel wohnlich zu machen, nennen wir sie voller Stolz Heimat. Schau, das macht er mit Absicht. Eure Unkenntnis unserer Heimat überrascht mich nicht. Das ist die Hauptstadt von Morrowind, seit Gramfeste von den Argoniern einkassiert wurde. Ich bin nur noch selten dort, aber hin und wieder kommen noch Versorgungsschiffe und Besucher dorther. Ja, vor einer ganzen Weile. Sie haben eine blutige Schneise durch einen Großteil des Südens Morrowinds geschlagen. Niemand scheint sicher zu sein, warum es geschah. Vielleicht ein Expansionsversuch oder Rache für die Versklavung ihres Volkes oder beides. Was auch immer der Grund war, Tausende Dunmer verloren sinnlos ihr Leben und noch viele mehr wurden aus ihrer Heimat vertrieben. Freunde, ich geh jetzt. Die sind drei durch. Ist seetüchtig und bereit zu Weg von hier. Weg von hier. Sprecht mit Kapitän Jalund, wenn ihr eine Überfahrt buchen möchtet. Wir haben den Noggelfetisch. Geh lieber. Bevor ihr fragt, wenn ihr nach einer Überfahrt sucht, sprecht mit Kapitän Jalund. Aber ja, markiert er den Robocop oder wie? Was aber? Der Redoran-Wache. Das Gebiet von Haus Redoran. Wo kommt der her? Vergesst das nicht. Kommt der nicht ein bissel abeln vor? Ihr wisst, dass wir nicht so viel Geld haben. Die Ostkaiserliche Handelsgesellschaft lässt bekannt. Pass auf, Solstheim. Aha, Mädchen, oder wie? Untersuche den Schrein. Freunde, wir untersuchen. Sie hat die Preise schon wieder erhöht. Und ich kann nichts dagegen tun. Superlos. Das Kraut da. Was gibt da rum? Ein Tempel. So muss ich rein. Lust auf den Tempel? Nicht, oder? Ich würd sagen, wir laufen zum Schrein. Das war der Plan. Ein Anwesen. Noch mehr Wachen. Und ein Schmied. Der Clover. Ihr habt nicht zufällig Crescius Caerellius gesehen? Dieser törichte alte Narr hat schon wieder meine Spitzhacke geklaut. Nein, nein, nein. Es ist nicht nur einfach irgendeine Spitzhacke. Ich spreche von einer alten Nord-Spitzhacke. Nun, die Dinger wachsen nicht gerade auf Bäumen. Um solche Dinge kümmere ich mich lieber selbst. Hört zu. Wenn ihr Crescius seht, dann sagt ihm, er soll mir die Spitzhacke zurückgeben. Es soll euer Schaden nicht sein. Eine alte Nord-Spitzhacke. Sieh an, sieh an. Es ist lange her, seit ein Mitglied der Gilde sich nach hier draußen bemüht hat. Also sagt mir, wie geht es meinem Bruder Delvin? Versucht er immer noch jeden Abend in der Zersplitterten Flasche das Herz von Vex zu erobern? Das höre ich gern. Der verdammte Rumtreiber schafft es nicht einmal, seinem eigenen Fleisch und Blut einen Brief über sein Wohlbefinden zu schicken. Kann man sich das vorstellen? Aber egal. Ich nehme an, ihr sucht Arbeit. Nun, ich habe schlechte Neuigkeiten. Dieser Ort ist trockener als ein verdammter Knochen. Ihr wollt wohl unbedingt Gold verdienen, wie? So lobe ich mir das. Hört zu. Die Gilde hat hier draußen ein Problem, das ich seit Jahren zu lösen versuche. Doch bislang erfolglos. Schaut mich nicht so an. Ich bin ganz alleine hier draußen, völlig ohne Rückendeckung. Und außerdem ist es in Wahrheit mein Problem. Ich bin dafür verantwortlich. Vor 2 Wochen stand ein Bretone namens Esmond Thüne vor meiner Tür. Er hat wie ihr die Schattenzeichen bemerkt und ich dachte, er sei einer von uns. Das hat er. Direkt vor meiner Nase. Könnt ihr das glauben? Es geht um meine Rezeptur für verbesserte Knochenrüstung. Ich brauchte Jahre, um sie zu perfektionieren. Nun, bevor er weglief, faselte er wirr darüber, Hehlerware an die Rieklinge bei Burg Karstark verkaufen zu wollen. Ich habe ihm gesagt, dass es Wahnsinn ist, über ein Gespräch mit diesen fiesen kleinen Kerlen auch nur nachzudenken. Aber er wollte nicht hören. Ich würde einen fetten Beutel Gold verwetten, dass er entweder tot ist oder sich dort oben versteckt. Und ich darf mir sagen, ich muss ihn suchen. Tut das und ich werde dafür sorgen, dass ihr belohnt werdet. Ihr werdet nicht enttäuscht sein. So, mir glauben, so unter uns. Kennt ihr Miraak? Nein, ich... Moment mal. Vielleicht. Ich weiß nicht, woher ich diesen Namen kenne. Ich bin mir nicht sicher. Ich möchte nicht darüber reden. Pass auf, jetzt haut sie umeinander. Crescius ergibt mir die Spitzhacke besser zurück, sonst. Fangen sie zum Schmieden an. Geht was? Der Zauberbrecher. Den hab ich dabei. Wo mal? Bringt Erfahrung. Sehr fix, geh weg. Mach einmal. Habt ihr meine Spitzhacke schon? Nein, schnell bin ich nicht. Können wir was schmieden? Glover Mallory heiße ich. Wenn ihr einen Schmied sucht, habt ihr einen der besten gefunden. Du bist aber Schmied. Und du geht? Entweder euch gefällt der Funkenregen oder ihr wollt etwas kaufen. Die besten Waffen und Rüstungen. Ich hätt da a Schädel. Eventuell. Bleibt aber nix. Ja gut, doch nix. Schmied, bin fort. Sagt Crescius, er gibt mir die Spitzhacke besser zurück, sonst. Mellore. Eine Alchemistin. Babe, wie schaut's denn aus? Sucht ihr Tränke, Zutaten, Alchemistenvorräte? Trainieren, kann ich was? Ich kann euch sicher das eine oder andere beibringen. Wo mal? Bringt Erfahrung, gell? Ah, dann seid ihr also ein Alchemist? Nein, ein Goldsüchtiger. Pass auf, Tränke hab ich nur. Weg damit. Die hat über 2000. Respekt, sag ich. Wobei die Gesundheitsdinger, die brauch ich mal nicht. Haus weg, das Klump. Ewige Magic. Braucht keiner. Bei der vierte Stück. Gewandtheit. Heilung brauch ich. Kohle, das kann ich mehr. Gehn mer. Wie schaut's denn aus? Über 28.000. Habe reichlich Tränke und Zutaten, solltet ihr einmal den Markt besuchen. Der Garin, was hat denn der? Kartoffeln. Der Fettis. Ich wäre mit dem erstbesten Schiff weg von hier, wenn ich das Geld hätte. Was für eine Verschwendung. Bergbauausrüstung, brauch ich die? Bergbauausrüstung? Nein. Aber ich habe mal ostkaiserliche Anhänger verkauft, bis sie mir ausgingen. Äußerst beliebt, die kleinen Dinger. Ein Amulett, das nur für die Ostkaiserliche Handelsgesellschaft angefertigt wurde. Sie wurden als Prämie an die Arbeiter ausgegeben. Eine Art Belohnung für besondere Leistungen. Seit sie nicht mehr hergestellt werden, sind sie zu Sammlerstücken geworden. Ich hätte liebend gern ein paar davon. Sie können überall auf der Insel sein. Die Minen wären vielleicht ein guter Ausgangspunkt. Wenn ihr auf euren Reisen über Solstheim welche findet, bringt sie zu mir und ich bezahle euch. Ostkaiserliche Anhänger. Ich glaube, ich habe vielleicht mal von jemandem mit diesem Namen geträumt. Es war sehr seltsam. Habe ich etwas gebaut? Einen Schrein unten am Strand beim Erdstein? Ich bin mir nicht sicher. Werft einen Blick darauf. Ja, pass auf, was hat denn der? Brauchst du Schmuckstücke schon, oder? Der hat über 1500 Gold. Die ostkaiserlichen an... Pass auf, fast 30.000. Sind überall verstreut. Also den Kopfgeldjäger kann ich locker bezahlen. Der liegt wohl grad bei Gettig.